Ah, Kruzifix. Ist schon wieder die Scheiße drin. Ist schon wieder la. Ja, nein. Grüß euch, Leute. Weil's aa grad do seid hier. Heute wieder. Hat schon wieder Scheißpapier la gemacht und nicht wechselt. Das ist scheiße. Im wahrsten Sinne des Wortes. Ah, ich sag's euch. Ah, das ist, oh, aber sie hat diesmal das Gute gekauft. Weil Scheißpapier ist unglaublich wichtig. Wenn ihr einmal nichts zum Scheißen da habt, beziehungsweise danach zum Abwischen, es gibt so viele Möglichkeiten. Ihr habt in einem Bad zum Beispiel. Moment. Da. Zewa, Küchenrollen. Ist gut. Ist wenig, ja, rau, aber in der Not haut es schon hin. Also, sollt hinhauen. Normalerweise ist das okay. Dann sieh ich grad, da, Kosmetiktücher. Sind für ihren Nutzen ganz okay. Nur Obacht, nimmt's ein bissel mehr, weil ich tu einmal das kurz simulieren. Das ist jetzt einmal ein bissel ein feichterer Darm-Verdauungsprodukt. Da sieht es, wenn das ein bissel nass ist, wischt einmal durch und dann, oh, hängt das ganze Zeug am, naja, das ist auch nicht so toll. Möglich, wenn man Zeitungsleser zum Beispiel ist und ja, diverse Mountainbike-Zeitschriften, sag ich jetzt einmal, ist auch im Rahmen des Möglichen, aber schaut, dass nicht zu viel Druckerschwärze dran ist, weil ihr wollt ja nicht einmal als, keine Ahnung, Sudoku am Arsch pappen haben, will natürlich keiner. Ja, wurscht. Aber hey, der Kerstin, der hab ich jetzt eine kleine Falle vorbereitet. Da, siehst du das? Diese kleine, kleine Chili. Wenn die dir das nächste Mal den Arsch abwischt, da geht's ab. Da geht's ab. Jetzt passt einmal auf. Da tun wir jetzt ein bissel rumreiben. So. So, da ein bissel Kern drauf. Eins, zwei, drei, vier. Und die Rückseiten auch noch ein bissel. Du, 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 so. Und das nächste Mal, wenn's jetzt hier da den Arsch abwischt, und so draus ist. So, jetzt tun wir das da hin anlegen. Oh, die Chili brennt aber auch an die Händ. Ah!